Wenn das Blut in deinen Naden friert, wie dein Herz aufhört zum Schlag und du hinauf zu den Engeln fliegst. Einmal sehen wir uns wieder, einmal schau ich auch von oben zu. Wow, was ist denn jetzt so? Lea hat den Morgen raus, denn Lea ist nicht dumm. Denn Cosmo und Wander führen sie in Weltenmix herum. Auf geht's, das Glückste hat Sehen und schon sind sie bereit, zu fliegen, einfach fort zu gehen. Hopp ist fokussend, so dreist die Sorgen frei, die Elfen helfen ihr. Hey, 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 Cosmo, Cosmo, Verlass. Schwingt mit Stimmen und Rädchen umgehebt. Yeah, Cosmo, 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 Verlass. Deine Oma war unsere Chefin. Ihr wollt mir jetzt also weismachen, dass meine Oma eine Elfe war? Mhm. Da ist schon wieder dieses komische Ding. Das ist unser Shuttle. Wo sind wir denn hier überhaupt? Was soll das alles? Ich will wieder nach Hause und überhaupt fehlt mir meine Oma. Gut, vertraff deine eigene Kraft. Fühle Stärke in dir. Kopf und Kragen riskieren. Hey, du bist schön. Hey, muss mich all sehen. Glaube, was du siehst, doch schön, sie voll ins Leben ein. Trau dich, du zu sein. Wo sind wir denn hier gelandet? Mal hier, mal da, mal oben, mal unten. Aus welchem Jahrhundert kommen die denn? Die Jacken sind ja schon voll out. Ja, voll out. Wow. Keine Ahnung, wie spät. Kein Plan, welcher Tag. Zuerst zwei Stunden im Bett. Und danach drei Stunden im Bad. Lass die Hater und Jerks alle reden. Hieli Kilometer weiter leben. Ich geh auf, rennt, chill mal mein Leben. Ich trinke alleine auf mich selbst. Halt bloß auf meine kleine Welt. Wie oft passiert denn das noch? Du stellst alles in Frage, obwohl du so für deine Sache bremst. Was du jetzt bräuchtest, ist ein bisschen Fantasie und das Schleierfeld. Du kannst das Leben leicht nehmen, auch wenn es das nicht ist. Das mit der Einsamkeit ist nicht wie schwarz oder weiß. Man kann sich auch unter vielen einsam fühlen. Wenn dieses Gefühl der nernter Geborgenheit fällt. Wenn man sich nicht daheim fühlt. Mein Louis Vuitton-Kleid ist viel zu large. Hey Maria, soll ich dich dicker machen mit Botox und so? Dann passt du rein. Habt ihr schon die neue Liedschattenpalette von Hula? Die Stimme der Vernunft ist längst verschoben, wir hören sie nicht mehr. Ich hab manchmal das Gefühl, ich geh hier nicht her. Aber es gibt nun kein Zurück mehr, nur noch Arm und Reich. Einer von hundert Millionen, ein kleiner Punkt überm Boden. Ich hebe ab. Kein Geld hält mich am Boden. Alles rund und bremst. Ich muss endlich wieder shoppen. Es ist wirklich schön. Hey Leute, es geht weiter. Ich bin schon ganz gespannt auf das Nächste. Jeder braucht Freunde, da das Leben sonst traurig und dein sein wäre. Denn wenn man Freunde hat, ist das Leben wie eine große Zuckerwatte. Zusammen schaffen wir alles. Kein Idiot auf dieser Welt kann uns trennen. Wenn der Schlamm umschlägt, trägt, hört, dass du denkst, dass du es weißt. Hält ich dir schwimmen. Ich helf dir singen. Arm in Arm, so laut es geht. Denn nichts ist so schön wie das Lied. Und wenn ich für dich fliegen muss. Und wenn ich für dich fliegen muss. Krieg ich das für dich hin. Elea, nur weil deine Oma nicht mehr greifbar ist, heißt das nicht, dass sie jetzt weg ist. Sie ist da, in jeder Erinnerung, die du am Leben hältst. Dieses Leben hat so viel zu geben und nur du gibst ihm den Sinn. Lebe deine Träume, dann gehört dir die Welt. Du warst ganz alleine, was dir gefällt. Du musst kein Sieger sein, mach dich nie wieder kann. Lebe deine Träume. Deine Träume. Deine Träume.